Was? Grüezi. Ihr seht nicht gut aus. Wie fühlt ihr euch? Wie ein Vampir, und du so? Kennt ihr das, wenn ihr so einen richtig, richtig geilen Tag habt und nicht wisst, warum? Ist eigentlich auch egal und ich weiß, es interessiert euch auch brennend. Darum drop ich es da ja auch. Und darum habe ich mir heute mal vorgenommen, ich schneide meine Fehler nicht raus, ich mache kein Skript, ich werde mich nicht vorbereiten, einfach weil heute 100 Jahre Donnerstag ist. Und ich würde sagen, wir fangen an mit dem Quest, weil heute geht es darum, dass wir den Skelettschlüssel zurückbringen ins Dämmergrab, weil unser Mörser, wie wir ihn ja nennen, den Skelettschlüssel ja geklaut hat und wir wollen nicht, dass er in seinen Händen bleibt. Und ich mache jetzt immer die Handbewegung, weil sie so wunderbar disturbing ist. Und ich würde sagen, wir fangen gerade an. He? Let's fetz.